Heute zeige ich euch, wofür und wie ihr mein Free Sound Pack benutzen könnt. Wenn ihr dieses Pack haben wollt, unten in der Beschreibung findet ihr den Link dazu. Let's go! Wie ihr seht, haben wir hier alle Effekte drin. Wir ziehen uns jetzt mal hier einen unserer Test-Footage rein. Fangen wir mal mit dem Melodic Hit an. Hier drücken wir auf 2, damit er das in die Spur 2 macht. Ja, und ihr könnt diesen melodischen, hohen Dong-Ton, nenne ich jetzt mal, Hit, zur Eröffnung einer Szene benutzen. Wie wir jetzt hier sehen. Das wäre eine Möglichkeit. Der zweite Effekt wäre ein Riser. Ein Riser wird dafür genutzt, um Spannung zu erzeugen. Das können wir hier auch nutzen, gepaart mit dem zweiten Effekt, den Flutter Dry. Wir lassen das jetzt mal hier, ziehen uns mal Flutter Dry und die Reverse Tension hier rein und das klingt dann so. Ziehen das ein bisschen nach rechts. Zack. Und so könnt ihr rein theoretisch, wenn ihr hier dann auch die Audio beendet, das Video auch direkt beenden. Das wäre zum Beispiel eine Möglichkeit, das Video gut abklingen zu lassen. Anderes Szenario für den Flutter Dry gepaart. Machen wir ohne. Zack. Dann ziehen wir uns hier mal 3 Szenen rüber. Und hier können wir rein theoretisch den Hollywood-Hit nehmen. Flutter Dry auf die 2. Ein bisschen leiser. Ja, und dann kannst du hier ein paar Lücken aufmachen, die dann mit anderen Aufnahmen nochmal Frame für Frame anpassen. Nehmen wir die dritte Aufnahme. Ja, ich würde empfehlen, immer so 2 Frames lang. 1, 2, 3 Frames, sorry. 1, 2, 3. Schauen wir uns das jetzt mal gemeinsam an. Es fängt an mit dem Hit, und dann kommt der Flutter Dry und dann nehmen wir hier nochmal die Reverse Tension in Spur 3. Wir können es dann hier mit rausziehen und voila. Wie ihr seht, die Möglichkeiten sind hoch. Wir haben noch ein 5. Element und zwar ist das der klassische Rouge Sound. Den nutzen wir zum Übergang klassisch. Das ist ganz einfach, schauen wir uns an. Den kann man nutzen für Übergänge von Bild zu Bild und damit könnt ihr dann die Sounds benutzen. Idealerweise stackt ihr manche Sounds übereinander oder sie sind alle miteinander gut kombinierbar. Man kann mit allen was Sinnvolles machen. Ja? Wenn wir hier nochmal zurückgehen, Video, wo der Mann wegrennt, auch mit dem Hi-Hat beenden. Und voilà, machst du ganz am Ende nochmal den Melodic Hit, sieht das so aus. Und damit hast du die perfekten Soundeffekte, womit du eine Menge anfangen kannst und womit du eine Menge erstellen kannst. Ich wünsche euch damit viel Spaß. Den Link zu den Soundeffekten findet ihr hier unten. Und folgt mir für mehr Content-Tipps, die wirklich was bringen. Und schreibt es in die Kommentare, wenn ihr mehr Packs haben wollt. Bis dann. Ciao, ciao.